Musik King Cotton Die ersten 8 Schritte Ein Lockshuffle vorwärts mit rechts Den rechten Fuß nach vorn, den linken dahinter einlocken Den rechten Fuß nach vorn, ein Schritt halb Jetzt folgt ein Rockinshare mit links Den linken Fuß nach vorn, Gewichtswechsel zurück Den linken Fuß nach hinten, Gewichtswechsel und zurück Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Den linken Fuß nach vorn, eine Viertelrechtsdrehung Und gleich den linken Fuß über den rechten kreuzen Ein Schritt halt Jetzt folgt eine W-Freie Den rechten zur Seite, linken dahinter, rechten zur Seite Und den linken Fuß über den rechten kreuzen Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Den rechten Fuß zur Seite setzen Den linken Fuß mit einem Step daneben Jetzt machen wir eine Viertelrechtsdrehung Setzen den linken Fuß zur Seite Den rechten Fuß mit einem Step daneben Den rechten Fuß zur Seite Den linken Fuß mit einem Step daneben Und noch einmal den linken Fuß zur Seite Und den rechten Fuß mit einem Step daneben Ich zeige das noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn Diesmal fange ich von dieser Seite an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Die rechte Ferse nach vorn An den linken Fuß wieder ran Linke Ferse nach vorn An den rechten wieder ran Die rechte Fußspitze nach außen drehen Zurück Die linke Fußspitze nach außen drehen Und wieder zurück Noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und jetzt viel Spaß beim Tanzen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Metrurem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 5, 6, 7, 8, 9 11, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 8